lustig. Ja. Das sieht so aus, als wenn da nichts hinter ist. Das ist nur eine Wand. So. Ja, das ist nicht gut. Das ist ein nettes Häuschen. Serbien heißt es an. Schreibt Serbien. Dann muss ich ja Glück haben. Nur schon mit Fahrrad rumgefahren. Ost-West-Straße. Schon eine schöne Stadt. Dann reizt mich mehr an die Hamburg wie Berlin. Ich weiß nicht wieso, aber. Ich weiß warum. Wegen der Reeperbahn. Ich meine, ich war noch nicht in Berlin, da zieht mir ja nichts hin. Ich war nicht hier. Dann kannst du halt doch gar nicht Ja, aber nee, sagen. da zieht mich nichts hin. Genauso wie München. München ist auch von Berlin ist schön, München ist schön. Ja, war ich auch schon München. Meine Damen und Herren, wir erreichen jetzt Fahre ich am auch lieber nach Hauptbahnhof der Ausstieg Friedrich noch rechts. Ja, das ist natürlich. Das ist außer der Reihe. Außer jegliche Konkurrenz. Ja. Barcelona. Nee. Aber Barcelona fand ich auch sehr Venedig. schön. Aber Venedig. Doch, Venedig war Die ist auf echt. den Art. Ja, aber deshalb muss man das ja noch schnell mitnehmen. Jetzt ist es aber aktuell. Aber ich meine, New York auch. Ne? New York geht auch gut. Ja, aber da ist an einem Tag so viel gefahren wie sonst an einem Tag. Nee, nee, das ist auf Steg, auf Fehler